Oh mein Gott! Ah ne, der Controller. Oh, no, ja, das Nein. hätte ich nicht Ah. wollen. Mein Controller, mein Controller. Guten Morgen miteinander. Es ist Sonntagmorgen, pünktlich am 10 Uhr, nach einer Wochenpause. Wieder Mario Kart. Die Leute sind wieder da. Sie haben den Weg gefunden, den digitalen Weg und somit guten Morgen, Mailo. Auf dem digitalen Weg als digitales Hallo. Und dann nachher natürlich guten Morgen, Sandronic. Guten Morgen, ich wünsche dir viel Glück in der Aufnahme. Dankeschön und guten Morgen, Marc, a.k.a. Nilay. Guten Morgen, freut mich, bin ich hier digital dabei. Sehr schön, alle sind digital Weil ich dabei. bin durchgehend online. Sorry. Okay, bevor es jetzt schon ausartet am Anfang, wir starten gerade rein ins Rennen. Los geht's! So, erstes Rennen, wilder Wipfelweg haben wir da. Mal schauen, wie wild das Ganze heute wird. Ich hoffe, sehr wild. Also nehmen euch zusammen. Eine wilde digitale Runde, meine Jawohl. Damen und Herren. Heute ist ein Digital Day hier bei uns. Digital Native. Das gefällt mir schon gar nicht hier. Die Hey, das gefällt mir auch nicht. Ich bin so schön dran gewesen und jetzt wird Hast einfach du letzte Woche hinterher. gut trainiert? In Nein, Crash. der Maelo, da oben. Ja, ach komm, heb doch die Schnauze. Ah, nein, an alle griechischen Abonnenten, das tut mir wahnsinnig leid, dass letzte Woche kein Mario Kart ist gekommen, dass da keine gute Unterhaltung gegeben hat. Was, ey, die Unterhaltung war top gewesen. Die ist einfach nur top Hey, wenn ich gewesen. da so eine Banane geschmissen, das ist doch Mobbing. Hey. Du hure Banane. Ja. Ja, eine Banane. Hey, Nilay, Digga. So, komm. Ich muss mich wieder mehr Wow, der konzentrieren. Rollpanzer ist Ich muss mich gut. echt konzentrieren auf das Spiel. Ich will ein bisschen mal weit vorne machen können. So, gut. Jawohl. Oh, Ja. das haben wir den Angriff von Maelo. Hey, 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 hey. So. Oh mein Gott! Ah nein, der Oh, Controller. no, ist ja, gut. das hätte ich wieder mein Controller, mein Controller. Ja, aber also, ich mache gar keine Witze. Ich hätte noch mal meine Folge eingezogen. Wahrscheinlich Sicher nicht, nicht. Wieso sollte ich deine Videos schauen? Ja, okay, scheiß drauf. Jetzt ziehen wir deine Folge noch ein, wenn du es uploadest. Schon? Einfach, Ach komm, ja, hör auf Lügen. Ich sehe nie Kommentare von dir. Ja, was? Ist doch der Arsch. Er gibt ja schon während der Aufnahme genug Kommentare ab. Nein, jetzt holt mich natürlich der Blaue. Hey! Hey. Das Ja, ist mich doch holt der Blaue. unglaublich, du. Ja, Komm mal, nicht ja, dann so. kommt noch so ein roter. Ja, Ja, wer genau. habe ich verwünscht mit dem Rot? Wer habe ich verwünscht? Ja, mir hast du verwünscht. Ah, sehr schön. Banane, du. Hey. Weißt du, es ist wieder Ah, typisch, ja. in der letzten Runde kommt man wieder. Ich komme Nee. durchgereicht, ich komme durchgereicht. Wieso Ja, und wieso kommt jetzt da wieder einer mit dem Ding? Hey? Wieso? Nein, nein, aber nicht, wenn ich in der Luft bin. Nicht, wenn ich in der Luft bin. Ich Hey. gebe, Digga, Das das, geht's ist zum doch nicht, Kotzen, die ey. Runde. Nein, jetzt habe ich nichts zum Ah, Abwehren. Mann, hey, das ist doch. Nein, das ist einfach absolute Frechheit. Klar, und dann werden Ich wir hab noch kein Dings Geschenk genommen. bekommen. Ich werde mir Ich hab das geklaut. Geschenk bekommen, ich hab nichts Mann, bekommen. nee, Ich nein. bin so schlecht. Nein, ich bin Maelo, so schlecht. echt, hey. Nein, bekomme ich noch den Blauen. Tschüss, Alter. Komm, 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 noch schnell. Verarschung. Dritte, doch noch Dritte geworden. Oh mein Gott, hey. Zweites Rennen, Yoshital und wieder die Strecke gekommen, die der Marc einfach gewählt hat. Ich finde es unfair, wenn es mein Video ist, dann soll das kommen, wo ich wähle. Echt, hey. Nein, ich würde knapp. Sehr schön. So wie es muss. Jawohl. Ach mein Gott, wie fahre ich da? Hey? Also, was macht mein Controller für Faxen jetzt? Ja, genau, Centronic. Ich habe nichts gemacht. Ich habe nichts gemacht. So, gönn dir den Rot. Nein, was hast du wieder? Wieso hast du wieder Protection? Ja, endlich einmal. Ist wichtig. Schutz ist wichtig. Ja, ist klar. Aber wir sind Das da ist digital. Wir sind da Militär, digital. Ja. Ja. Schutz. Anders Das ist wichtig. digital. Ja, genau, Grisha! So, jetzt hier schluckt. Oh nein, jetzt habe ich zu früh. Ich denke, er ist noch nicht Ja, so nah. sorry, der ist der. Ja, genau, der trifft mich wieder ein roter. Ja, so ist Ich schön. warte eigentlich nur noch Genau. auf den Blauen. Oh, Nein. du Sieb, ey. Was? Nein, oh, der Rot! Habe ich dich verwünscht mit dem Ding? Nein. Aber, Aber das ist mein fast. Rote kaputt weg. Ah, der eine, kaputt sehr gemacht. schön. Ja. So soll das sein. Kaputt machen. Ah, der Mark hat. Klar. Nee. Nein, hey, und der Mark hat. Ach, das ist. Jawohl! Wieso bekommst du das Raketli? Ja, weil er weit hinten war. Und wir schon, ich hatte Ja, einen weil- goldigen Pilz gehabt. Ich hätte ihn wirklich können jetzt einfach richtig Andere raufholen. Raketli. Ach Mann. Nee. Dann komm, friss die Bombe. Nein, es geht gerade. Ja, okay, dann kannst du Wow. die Hey, aber die Tür auch nicht. Hey, hallo. Ja, So. ja. Hey, hallo. Ja, komm. Tschüss, Alter. Ja, gut. Ja, hä? Dazu noch sagen. Anzeigebug bei mir. Nein, was mache ich da wieder, hey? Gut programmiert, Kappa. Ich hab alle vier beim verschossen. Nein, habe ich alle an dir vorbeigeschossen. Alle an mir vorbei. Oh, Und schade. dir, ey. So schade. Call of Duty. Ja. Hat er nicht viel geübt. Ja. Oh, sehr schön. Ey, wieso kommen die Roten jedes Mal auf mir? Ja, hätte müssen sein, hätte müssen sein. Wieso bekommen nicht keine andere Raketli? Ja, es wäre auch gut, wenn ich so etwas würde kriegen. Gerade jetzt wäre das perfekt. Hey. Ja, es bringt hure viel, wenn du die Banane auf der Strecke runterwerfst. Milo, macht Sinn. Nein! Nein! Nein, hey, das. Nein! Letzte Nein, hey, Drecks- und ich hatte schön Pilz gehabt. Ach, das wäre jetzt ideal Ja, genau, jetzt kommt der mal her, ich komm vor mir groß. gewesen. Ah, Mann. Das Spiel ist doch Ja, definitiv- nein, jetzt sind einfach zu weit. Ich hätte euch noch können holen, wenn der scheiß Blitz nicht gekommen wäre. Rennen Nummer 3. Es kommt nicht die Strecke vom Mark. Nein, es kommt die vom Sendronic. Und das heisst mit einer scheiß Strecke Regenbogen Boulevard. Ey, das war der Zufall, gewesen, Ja, oder? komm, nee, jetzt doch schnell. Ach komm, du hast die schon gewählt. Ich könnte das schon wieder reinschneiden. Aber das mache ich jetzt dann einfach nicht. Weil, Ja, weil ja, es einfach, ich sehe, ja. die Leute wissen schon, dass du so einer bist. Dass du, Oh, du weißt ganz Hey, genau, Grisha. dass es so gefährlich ist für mich. Ja? Hast du etwas sagen? Weißt du, was ist, ja, weißt, du, was ist der Unterschied? Muss ich noch Nein, schnell- ich geh gerade runter. Ja. Achtung, Achtung. Wie sag ich das? Ey! Jawohl! Fast hätte ich es mir wieder runtergeworfen. Hey. So, weißt du, was ist der Unterschied zwischen dir und deinem Sieg bei diesem Rennen? Dein Sieg bleibt auf der Strecke. Hey, Mann! Aber weißt du was, der ist wirklich akzeptabel. Gell? Das ist nicht mal schlecht. Der ist gar Aber nicht ja, so lang schlecht. gebraucht. Ja, lang gebraucht. Ja. Er wäre besser gewesen, wenn er wirklich so aus einem Guss rausgekommen wäre. Ja, es tut mir leid. Man kann nicht alles haben. Nein, Oh. sag mir. Kannst dich noch steigern. Oh nein, was mache ich, was mache ich, was mache ich? Oh mein Gott, ich wär fast wieder runtergefallen. Hey. Haben die jetzt gerade zweimal mit dem genommen? Ja, hast du ja. Sorry, gell? Also, beziehungsweise einmal hast du meine rote gefressen und einmal hast du mir gefressen. Ah. So. Jetzt bin ich wieder ein bisschen Hey, näher hallo, wieso rangekommen. kommen die ganzen Typen rote Hittier? Ja, gar nicht, die haben gar keine roten. Kennen wir. Und Hey. noch Hey. einer. Endo. Ja, gar keine rote, Digga. Ich schiesse mich direkt ein. Nein, Oh, nein, komm, ich hätte dich schon vorgelassen. dass du Nein, ich bin auch noch von einer roten verwünscht. Nein, Ja, jetzt bin ey, ich 50. ich bin die ganze Zeit Erster gewesen. Ja, Ja, komm. Und wieso hat Senna Stern auf dem zweiten Platz? ich nicht, ja. Ja, Jungs, ja. was ist Nein, wieso bin ich los? Vierte? Nein, jetzt nicht noch ein Roter, jetzt nicht noch ein Roter. Komm, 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 komm. Nein, schade, die fast das Andronic geholt. Nein. Wir kommen bereits zum letzten Rennen, Varios Goldmine. Wieder nicht eine Strecke, die ich gewählt habe. Was fällt dem Game eigentlich ein? Hey, jetzt ist noch der Maelo dran gekommen. Als ob das darauf ankommt, dass er noch so eine Strecke kann wählen kann. Er hat ein eigenes Video. Ah, so Und fahrt man, natürlich gell? finden wir das in der Videobeschreibung verlinkt. Und ich kriege kein Geschenk. Das ist... Und gleich erst jetzt. Juhu. Kurz erst... Ach, Milo. Ich freue mich kurz einmal so, dass ich mal Erste bin. Zack, Fünfte. Jürgs Commentary, gell, das ist wirklich Meine gold. Kommentare sind einfach Weltklasse. Das ist das Beste, was es auf YouTube Schweiz überhaupt gibt. Absolut perfekt. Sendo? Oh, Marc? das war knapp gewesen. Ja. Aber ich bekomme die schon noch. Nein, hast du... Wenn ich bin auf der Strecke. Wieso? Nein, jetzt nimmst du mich wieso weiter. hast du Protection Ah, am logisch. Arsch? Eigentlich gar nicht das Doppelte So, jetzt gib mir anvisieren, etwas Gutes, gib mir etwas Gutes. Ja, das ist doch schön. Ciao. So, Ja, komm, wem es kommt eh nicht klau ich gut. jetzt etwas? Wem klau ich etwas? Oh, das Ich ist hoffe, schön. Maelo. Irgendjemand, der drei Pilzli gehabt hat. Habe ich nicht gehabt. Hast du nicht gegeben? Ja, auch nicht gegeben. Oh nein. Aber hebst Oh, du noch? die Batterieleistung der Konsole lässt nach. Ah, das ist doch schnell gegangen. Oh! Ja, gut, das langt noch für meine Folge. Wenn's für... Das ist schon gut. Nein, was habe ich mir eigentlich erhofft? Zu viel. Ja, offensichtlich. Ja! Oh, nein, no, nein, ey, und ich nein, habe noch nein. das Ding gehabt. Ich habe ihn noch gehabt. Ey. Ja, genau. Shit. Grisha. Ich habe mich mal komplett Betrug hier. Ja, ey, Wieso you! ist das nicht die letzte Runde gewesen? Nein. Jetzt vergiss es. Ganz Nicht da, ehrlich, nicht da. das ist so Du fährst schon wieder Item-Luck. runter. Ja, ich habe jetzt Hat wirklich irgendjemand- Item Luck gehabt. Echt. Oh mein Gott, der ist knapp gewesen. Der ist jetzt hure. Nein! Oh fuck, und jetzt habe ich zu früh abgelassen. Nein, siehst du, nein. Wer ist da so nah an mir dran? Es sind Ronik und ich habe kassiert Rot. Ist so geil. Oh Mann! Nein, dann kassiere ich noch die Flamme und stürze tot. Nein, und ich schaue nicht und gehe oben runter. Nein, das hat mir jetzt sicher den zweiten Platz gekostet. Das Nein, kostet das Leben. Nein. Hey! Ich komme durchgereicht, wie weiss nicht was. Nein! Nein! Nein, Grisha! Ja! Hey, was? Wenigstens noch zweite, wenigstens noch zweite. Ja, das war scheiße gewesen, Ah, das ey. ist doch gut gewesen, das ist gut gewesen. Jetzt schaut euch das an. Ich bin auf dem dritten Platz, ein Punkt vor dem Sandronic. Hey, das letzte Rennen, zweiter Platz, hat es einfach gebracht. Jetzt hat er den Wichser, der klatscht und nicht mehr nie. Richtig geil. Lasst ein Like für das auf jeden Fall da. Ey. Einfach nur schön. Beim Jürgen haben wir von wenig Sachen like da. Ach komm her. Ich bin wenigstens einer, der glücklich ist über die Likes, weißt du? Und mich bedankt bei den Leuten, nicht so abgehoben wie du. Man nicht mal mehr auf Insta antworten. Wo nicht mal Ey, auf Insta hallo? antworten tut, weißt du? Das ist unglaublich. Aber die Erfolg ist wirklich cool gewesen, hat mir Spass gemacht. Ich hoffe, euch, also euch da draussen, die das zuschauen, wie wir hier digital uns bekämpft haben, wenn euch das gefallen hat und ihr möchtet noch mehr sehen, dann geht ihr ab in die Videobeschreibung, da findet ihr einen Link zum Maelo seinem Zweitkanal und dort wird weitergefahren, digital natürlich. Und jetzt kommt das Schlusswort und die gebe ich meinen Gästen. Merci. Beschissenste Runde ever. Digital.